Also, der schwingt do lange Reden, gell? Aber Schluss mit dem Gequatsche. Oh, was passiert jetzt? Feinde, oh Gott. Wen findest du niedlicher? Dr. Klein oder Dr. Burrows? Dr. Klein, der is hie. Was befindet sich da drunten? Zumindest ein Sprengkopf, schön. Also, bumm, die schickt mich in die Hölle. Zeit zum Kämpfen. Jawohl. Und, hat sie verpufft? Schon, oder? Kampf zu Ende. Da war nur einer. Kommst du auch wohl, ha? Wobei, du musst ja wohl. Dann net Molerats, wobei, scheiß drauf. Bloß weg die Viecher. Hey, Bua, wir jung. Was war net der Plan? Bei dem ganzen Gequatsch hab ich nix mehr kapiert. Die Kluft. Aha, das is die Kluft. So, da spricht er. Da oder da oben? Jawohl. Noch mehr Futter, gell? Brauchst schon. Bei Fallout brauchst du Futter und Munition. Raketen, schön. Blendgranaten. Wobei, warte mal. Nemm alle mit. Vielleicht gibt's da mal was zum Blenden. Kurier 6. Bin der Kurier 7. Der Divide. Ja, da im Reisekoffer. Stimpacks. Nuka-Cola, ja, das is ja. Schon lange nimmer gesoffen. Papa! Hey, Papa! Guck mal, ich hab einen Roboter gefunden. Vorsicht, Tommy. So einen Roboter habe ich noch nie gesehen. Er könnte gefährlich sein. Er ist nicht gefährlich. Sieh mal, er ist verletzt. Können wir ihn nicht mit nach Hause nehmen, Papa? Vielleicht kann Mama ihn reparieren. Ich weiß nicht, Sohn. Was, wenn jemand nach ihm sucht? Bitte. Er sieht so einsam aus. Wenn Mama ihn repariert, könnte er ihr doch in der Werkstatt helfen. Na gut, Junge. Aber wenn er irgendwas kaputt macht, musst du dafür gerade stehen. Ja! Er wird genau wie Ralphie sein, nur dass er kein Spielzeug ist. Was ist ein Chicago? Fertig, ausgequatscht. Weiter geht's. Zum Quatschen bin ich nicht aufgelegt. Ich bin zum Ballern aufgelegt. 268, oh Gott. 255 ist mein normales Gewicht. Schlecht für mich. Aber mit Wein im Blut geht das schon. Wann brauch ich denn den Händler, gell? Der kann e bissel was loswerden. Ein Stealth Boy, praktisch. Er hat ein Zusatzgewicht. Brauchst du. Ihr Rotten, wie schaut's denn aus? Habt ihr Hunger? Geht's her, du? Was war das? Die haben da Minen, die Säcke. Oh, Scheiße. Mir brennt der Arsch. Ja gut, e bissel fressen, gell? Geht schon. Dann wird's ja leichter. Brandgranaten brauchst. Eine leichte Rüstung. Pass auf. Spährüstung. Ist im Arsch. Beides im Arsch. Plus 20, pass auf. Eine mittlere Rüstung. Mit Abwerfer. Schmeiß weg. Muss e bissel leichter werden. Oh oh. Beschützt doch. Oh Gott, die lomert. Die Säcke. Da fliegen die Haxen. Das hält dich auf den Beinen. Das hält dich auf den Beinen. Ah ja, die Pumpe ist schon voll. Für den Graffi. Ich kann dir nichts gegen die Verletzung geben. Okay, fix. So, kann man das abstellen? Weil mit dem automatisch heilt. Das passt mir nicht. Keine Stimpaks mehr. Keine Stimpaks, aber da haben wir Gegner. Oh Gott. War nicht der beste Plan da hinten. Möcht ich behaupten. Braucht er was? Er kriegt was. Ich mach behaupten, wir sind ein bissel in der Kacke. Aber nur ein bissel, gell? Wobei jeder. Die Granate braucht er gar nicht mehr. Aber er vertragt doch nicht. Meine Minute. Verkrüppelt und zugenat. Ich kann dir nichts gegen die Verletzung geben. Ich kann dir nichts gegen die Verletzung geben. Ja, Babe, halt die Schnauze. Brandgranaten. Für den guten Zweck. Wir haben keine Stimpacks mehr. Vielleicht bist du mit einem Autodoc-Anzug besser dran. Und wir leben noch. Keine Stimpacks mehr. Babe, nicht klagen. Wir fressen. Weil er mehr Waffe hat. Bleibt die seine. Und wohin denn die? Irgendwo meine Lichter. Der blöde Hammi. Das ist immer die Rüstung. Ich werde dich vermissen. Ja, da seid ihr's. Wie schaut's aus, geht's runner? Oder soll ich runnerblasen? Gespeichert hab ich. Rambazamba. Ja, gescheit auf die Schnauze, gell? Check das. Ein Gezeichneter. Bella, der ist gleich gezeichnet. Die Schnauze wegrasiert. Der verkokelt, passt schon. Du Heiliger. Und ein Aufstieg, jawohl. Bruder, warte mal. Jetzt können wir aufsteigen. So, pass auf, wir machen mal. Da auf 60. Da zwei. Peilschen, brauch ich grad nix. Gleich auf 50, passt schon. Ja, eh, die Bua. Gibt ja noch. Ja, weil Schnubbel und Zucken hat. Ja, wo ist der liegt? Ein noch Kartel, friss ma. Wenn's Brot ist, schmeckt am besten. Da fliegt der Haxen rum. Aha. Da geht noch eins hier, da die Sung. In der Kluft. Ein Bäumchen? Oh Gott. So, pass auf, da drüben, glaub ich, steigt die Party. Mit dene Rotbuam. Ey, geh weg. Wobei, auf die Entfernung. Der geht irgendwie um mich. Wobei, beide mal. Nehmen wir gleich. Wenn mir die Haxen um die Ohren fliegen. Alter. Also das Trommelfell durchblasen. Net bloß die Typen durch, wenn ich die erwisch. Das war von der Sorten. Vorsicht, etwas Danger. Ja, so, lass den kommen. Wobei, auf die Entfernung. Nehmen wir die Flinte. Scheiße. Scheiße, ein Bäumchen. Und, Herr Speer, was sagst du denn? Wo der ist der Droschen? Wo war denn die Bombe? Hey, der ist aber gesprungen. Ja, du Heiliger. Pass auf. Münzen, was ist für die? Wir haben die besser. Besseren Zustand. Geht die Bombe fort? So, er flockt da rum, gell? Eine Sniper, die kann er behalten. Das ranzige Ding. So, was spricht er? Ein bisschen Heilung. Warte mal. Bringt die Bohnen weg. Ja, do her, do haben se versteckt. Respekt, sag ich. Blendgranaten und Raketen. Der fix. Diese depperten Dinger, sagt aber nix. Der Drop is grad um einige, voller Fred. Der Eddie sagt die Dinger aa net, gell? Der dumme Hermi. Da war mir die Minen lieber. Die haben noch e bissel Piffer. Und dann hat er den entschärfen können. Ein Stimpak. Können wir die Stimpaks wieder selber einteilen? So, festhalten. Was is denn der Plan? Mehr links um mich. Die Höhle des Abaddon. Und do bin ich immer. Und dort um wo ich geh? Oh, du Heiliger. Das bedeutet, wir müssen da hinten aussehen. An dem Bäumchen vorbei. Wenn der sagt, dann geht noch. Und, was sagst denn? Wenn du eine. Ein Audiolog. Und Brotzeit. Her damit. Aha, da hinten. Aber da drin. Die haben da was, geh weg da. Die haben doch Goodies. Mit die Witten. Vielleicht haben sie aber nix. Alter, sag ich doch. So, wir reisen jetzt in die Höhle des Abaddon, tät ich sagen. Da werden wir die nächsten Schweinereien erwarten. Also, diesmal war ich nix. Bedeuten? Er ist Rüffel von der Höhle. Warten se do schun? Noch nit, oder? Die werren drin warten. Die Tunnelgräber, oh Gott. Reparieren, immer nit. Hey, die nit quatschen. Weiter geht's. Und hier kommen wir nicht zum Quatschen, sondern zum Ballern.